Poetische Gedanken über die Höllenfahrt Jesu Christi Auf Verlangen entworfen von Johann Wolfgang von Goethe Welch ungewöhnliches Getümmel! Ein Jauchzen tönet durch die Himmel! Ein großes Heer zieht herrlich fort, gefolgt von tausend Millionen, steigt Gottes Sohn von seinen Thronen und eilt an jenen finstern Ort. Er eilt, umgeben von Gewittern, als Richter kommt er und als Held. Er geht, und alle Sterne zittern, die Sonne bebt, es bebt die Welt. Ich seh ihn auf dem Siegeswagen von Feuerrädern fortgetragen, den, der für uns am Kreuze starb. Er zeigt den Sieg auch jenen Fernen weit von der Welt, weit von den Sternen, den Sieg, den er für uns erwarb. Er kommt, die Hölle zu zerstören, die schon sein Tod da niederschlug. Sie soll von ihm ihr Urteil hören, hört, jetzt erfüllt sich der Fluch. Die Hölle sieht den Sieger kommen, sie fühlt sich ihre Macht genommen. Sie bebt und scheut sein Angesicht. Sie kennet seines Donners Schrecken, sie sucht umsonst, sich zu verstecken. Sie sucht zu fliehen und kann es nicht. Sie eilt vergebens, sich zu retten und sich dem Richter zu entziehen. Der Zorn des Herrn, gleich ehrenen Ketten, hält ihren Fuß, sie kann nicht fliehen. Hier lieget der zertretene Drache. Er liegt und fühlt des höchsten Rache. Er fühlet sie und knirscht vor Wut. Er fühlt der ganzen Hölle Qualen. Er ächzt und heult bei tausend Malen. Vernichte mich, o heiße Glut! Da liegt er in dem Flammenmeere. Ihn foltern ewig Angst und Pein. Er flucht, daß ihn die Qual verzehre. Und hört, die Qual soll ewig sein. Auch hier sind jene großen Scharen, die mit ihm gleichen Lasters waren. Doch lange nicht so bös als er. Hier liegt die ungezählte Menge. In schwarzem und schröcklichem Gedränge, Im Feuerorkan um ihn her. Er sieht, wie sie den Richter scheuen. Er sieht, wie sie der Sturm zerfrisst. Er sieht's und kann sich doch nicht freuen, Weil seine Pein noch größer ist. Das Menschensohn steigt im Triumphe hinab Zum schwarzen Höllensumpfe Und zeigt dort seine Herrlichkeit. Die Hölle kann den Glanz nicht tragen. Seit ihren ersten Schöpfungstagen Beherrschte sie die Dunkelheit. Sie lag entfernt von allem Lichte, Erfüllt von Qual im Chaos hier. Den Strahl von seinem Angesichte Verwandte Gott auf stets von ihr. Jetzt sieht sie in ihren Grenzen Die Herrlichkeit des Sohnes glänzen, Die fürchterliche Majestät. Sie sieht mit Donnern ihn umgeben, Sie sieht, daß alle Felsen beben, Wie Gott im Grimme vor ihr steht. Sie sieht's, er kommt, sie zu richten. Sie fühlt den Schmerzen, der sie plagt. Sie wünscht umsonst, sich zu vernichten. Auch dieser Trost bleibt ihr versagt. Nun, denkt sie an ihr altes Glücke, Voll Pein an jene Zeitsrücke, Da dieser Glanz ihr Lust gebar, Da noch ihr Herz im Stand der Tugend, Ihr froher Geist in frischer Jugend Und stets voll neuer Wonne war. Sie denkt mit Wut an ihr Verbrechen, Wie sie die Menschen kühn betrog. Sie dachte, sich an Gott zu rächen, Jetzt fühlt sie, was es nach sich zog. Gott ward ein Mensch, er kam auf Erden. Auch dieser soll mein Opfer werden, Sprach Satanas und freute sich. Er suchte Christum zu verderben, Der Welten Schöpfer sollte sterben. Doch weh dir, Satan, ewiglich! Du glaubtest, ihn zu überwinden, Du freutest dich bei seiner Not. Doch siegreich kommt er, dich zu binden. Wo ist dein Stachel hin, O Tod? Sprich, Hölle, sprich, wo ist dein Segen? Sieh nur, wie deine Mächte liegen. Erkennst du bald des Höchsten Macht? Sieh, Satan, sieh, dein Reich zerstöret. Von tausend Pfarrer Qual beschweret, Liegst du in ewig finsterer Nacht. Da liegst du wie vom Blitz getroffen, Kein Schein vom Glück erfreue dich. Es ist umsonst, du darfst nichts hoffen, Messias starb allein für mich. Es steigt ein Heulen durch die Lüfte, Schnell wanken jene schwarzen Grüfte, Als Christus sich der Hölle zeigt. Sie knirscht aus Wut, Doch ihrem Wüten kann unser großer Held gebieten. Er winkt, die ganze Hölle schweigt, Der Donner rollt von seiner Stimme. Die hohe Siegesfahne weht, Selbst Engel zittern vor dem Grimme, Wenn Christus zum Gerichte geht. Jetzt spricht er, Donner ist sein Sprechen, Er spricht und alle Felsen brechen. Sein Atem ist dem Feuer gleich, So spricht er, Zittert, ihr Verruchte, Der, der in Eden euch verfluchte, Kommt und zerstöret euer Reich. Seht auf, Ihr waret meine Kinder, Ihr habt euch wieder mich empört, Ihr fielt und wurdet freches Sünder, Ihr habt den Lohn, Der euch gehört. Ihr wurdet meine größten Feinde, Verführet meine liebsten Freunde, Die Menschen fielen so wie ihr, Ihr wolltet ewig sie verderben, Des Todes sollten alle sterben. Doch heulet, Ich erwarb sie mir, Für sie bin ich herabgegangen, Ich litt, Ich bat, Ich starb für sie, Ihr sollt nicht euren Zweck erlangen, Wer an mich glaubt, Der stirbt nie. Hier liegt ihr in ewigen Ketten, Nichts kann euch aus dem Fuhl erretten, Nicht Reue, Nicht Verwegenheit, Da liegt, Krümmt euch in Schwebelflammen, Ihr eilet, Euch selbst zu verdammen. Da liegt und klagt in Ewigkeit, Auch ihr, So ich mir auserkoren, Auch ihr verscherzet meine Huld, Auch ihr seid ewiglich verloren, Ihr murrt, Gebt mir keine Schuld. Ihr solltet ewig bei mir leben, Euch ward hierzu mein Wort gegeben, Ihr sündigtet und folgtet nicht. Ihr lebtet in dem Sündenschlafe, Nun quält euch die gerechte Strafe, Ihr fühlt mein schreckliches Gericht. So sprach er, Und ein furchtbar Wetter geht von ihm aus, Die Blitze glühen, Der Donner fasst die Übertreter Und stürzt sie in den Abgrund hin. Der Gottmensch schließt der Höllen Pforten, Er schwingt sich aus den dunklen Orten In seine Herrlichkeit zurück. Er sitzt an des Vaters Seiten, Er will noch immer für uns streiten, Er will's, O Freunde, Welches Glück! Der Engel feierliche Chöre, Die jauchzen vor dem großen Gott, Dass es die ganze Schöpfung höre, Groß ist der Herrgott Zebaoth.